In GZSZ schlägt Maren Katrin vor, eine Auszeit zu nehmen. Doch Katrin kann die Arbeit nicht loslassen. 19.40 Uhr, RTL, gute Zeiten, schlechte Zeiten. Maren rät Katrin, sich eine Auszeit zu nehmen. Doch Katrin kann die Arbeit in der Agentur nicht loslassen und verärgert damit Emily. Nihat ist enttäuscht über den Misserfolg seiner App. Wird jedoch durch eine Nachricht abgelenkt. Gute Zeiten, schlechte Zeiten, GZSZ, ist eine der bekanntesten und langlebigsten deutschen Seifenopern. Seit ihrer Erstausstrahlung im Jahr 1992 hat die Serie ein breites Publikum durch ihre fesselnden Geschichten und vielschichtigen Charaktere begeistert. Die Handlung spielt sich hauptsächlich im Berliner Stadtteil Kreuzberg ab und konzentriert sich auf das Leben einer Gruppe von Freunden, Familien und ihren Alltagsbeziehungen. Die Serie behandelt eine Vielzahl von Themen, darunter Liebe, Freundschaft, Intrigen, persönliche Konflikte und berufliche Herausforderungen. Die Charaktere von GZSZ sind in ständiger Entwicklung begriffen, wobei neue Figuren auftauchen und sich die Beziehungen zwischen ihnen im Laufe der Zeit verändern. Dadurch entsteht ein dynamisches Gefüge von Verstrickungen und Wendungen, das die Zuschauer immer wieder überrascht. Die Serie zeichnet sich durch ihre Fähigkeit aus, zeitgemäße Themen aufzugreifen und diese in die Handlung einzubinden, was dazu beiträgt, dass sie mit der Zeit geht und sich an ein breites Publikum richtet. Von Teenagern bis hin zu älteren Zuschauern spricht GZSZ durch die verschiedenen Lebenssituationen und Charaktere eine vielfältige Zuschauerschaft an. Mit einer Mischung aus Spannung, Drama, Liebe und Freundschaft bleibt Gute Zeiten, Schlechte Zeiten eine der beliebtesten deutschen Seifenopern, die ihr Publikum seit vielen Jahren in den Bann zieht und regelmäßig mit neuen Geschichten und Entwicklungen überrascht. Dejame llorar, Dejame soñar contigo, Dejame sentir que soy tu señor, tu amigo, Dejame volar con el pensamiento a tu dulce nido, Te daré calor en la oscuridad si te falta abrigo, Te daré calor en la oscuridad si te falta abrigo, Que bonito fueras si me quisieras tan solo un poco, Que bonito fueras si me quisieras un poco más, Con esos hojas, Con esos ojos tu pelo suelto, Tu piel morena, Tu voz melodiosa la más hermosa que guapo está, Te envidia en la floreta tus colores por tu cantar. Dejame llorar, Dejame llorar, Dejame soñar contigo, Dejame sentir que soy tu señor, tu amigo, Dejame volar con el pensamiento a tu dulce nido, Te daré calor en la oscuridad si te falta abrigo, Dejame llorar con el pensamiento a tu dulce nido, Hoy en el año en el año Scriptura. La historia ne tiene más grande, Dejame llorar, Dejame llorar, Du menos que lo察ar, Vielen Dank.